Halli Hallöchen und herzlich Willkommen zurück zu Let's Sing Together mit dem Tüber Heute in der 11.10 Episode nach dem letzten Special und diesmal singen wir Tüber, was singen wir heute? Fröhlich von Pharrell Williams Und wer sich fragt, warum ich immer rechts klicke hier in dem Bildschirm, das ist so ein Tick von mir Ach der hat ja so ein Fetisch, so ein OCD Ja, googelt mal nach OCD I might seem crazy, but that's what I say Viel zu laut, ey Sanchez ist hier, you can take break I'm a hot air balloon that you go to space With the air, I don't care, baby by the way Oh god Cause I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof Cause I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth Clap along if you feel that the happiness is to you Clap along if you feel like that's what you wanna do Oh god, das kenn ich jetzt gar nicht mehr Well, well you give me all you got and don't hold back Yeah, well I should probably want you event to arrive Okay, okay, okay So we're all excited for them Clap along, if you feel that happiness is to you. Clap along, if you feel like that's what you wanna do. Hey, come on, who? Bring it down, can't do nothing. Bring me down, your love is to hide. Bring me down, can't do nothing. Bring me down, I said let me tell you now. Bring me down, can't nothing. Bring me down, your love is to hide. Bring me down, can't do nothing. Bring me down. Clap along, if you feel like a room without a roof. Clap along, if you feel like happiness is to you. Au! Clap along, if you know what happiness is to you. Voller Spaß. Clap along, if you feel like that's what you wanna do. Clap along, if you feel like a room without a roof. Verfehlen alles. Clap along, if you feel like happiness is to you. Clap along, if you know what happiness is to you. Schlepp along, if you feel like that's what you wanna do. Hey, come on. Hey, come on. Bring me down, can't do nothing. Echt lang undis wie ein? Hey, down, your love is to hide. Bring me down, can't do nothing. Hey, lag me. Bring me down. Clap along, if you feel like a room without a roof. Clap along, if you feel like happiness is to you. Ey, ey, ey Viel zu schnell wieder Äh, Scheiß Clap along if you know what happiness is to you Clap along if you feel like happiness ought to do Come on Alter, wie lang ging das bitte? Von dem Ding bin ich echt im tollen Scheiße, die das gemacht haben So, und übrigens für Das weiß jetzt der Typer nicht, aber ich hab meine Punkte die ganze Zeit verdeckt Also ich hab das Ding so nach rechts geschoben, dass man die Punkte nicht gesehen hat, dass es mich nicht ablenkt Aber war irgendwie wieder klar, dass du mehr Punkte hast Aber gut, wie gesagt, ich hab ja schon gesagt, dass ich davon nichts halte Und ich würde sagen, wir sind uns dann im nächsten Song wieder Alter, wie lang das jetzt ging, ne? Das hat sich die ganze Zeit so Wiederholt nur noch am Ende Naja, ja, das ist halt so bei dem Lied, aber Was ich auch noch sagen wollte, das ist Irgendwie kake, weil in dem Lied Ja Man gar nicht because I'm happy gesungen hat Egal, also Merkt euch, dieses Lied hier auf dieser Seite ist kake Deswegen machen wir das hier nie mehr Und bis gleich Ja, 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 bis gleich Tschüss Hallöchen Leute, willkommen zurück zu Weck mich auf von Vicky Weißt du, da fängt jemand so seriös an Hallöchen Leute und herzlich willkommen Und dann singt das Niveau ganz Ganz langsam Und dann singt das Niveau ganz auf einmal in die tiefsten Ebenen der Hölle Und wir singen jetzt heute Wack Me Up von Avicii Das ist einer der wenigen Wir singen dann so tief, dass sich einfach so eine Überlagerung erzeugt Und da wird alles eingesetzt Das ist einfach die Hölle der Hölle Genau Oder so ähnlich Alter, die Hölle der Hölle Ich spuck die ganze Zeit auf meinem Bildschirm hier Obwohl ich hier Fähigkeiten habe Ah ja, heute ist übrigens mein Tag, weil ich die ganzen Niveau rausgefunden habe Zum Beispiel, weil Raffi nicht mehr will, aber trotzdem Weil wir mehr Folgen aufnehmen müssen Wir müssen ja alles für die Sommerferien aufnehmen, ne? Da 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 Oh, oh, ich wollte noch was machen hier, Moment Feeling my way through the darkness Grided by the beating heart Can't tell them where the journey will end But I know where to start They're telling me I'm too young to understand They say I'm going to dream Oh Gott, ich komme da nicht mit irgendwie Will a life have passed me by? I've don't know Obvious When I've signed by me So wake me up when it's all over When I'm a wiser and I'm older At this time I was finding myself And I, I didn't know what was lost So wake me up when it's all over When I'm wiser and I'm older At this time I was finding myself tonight I, I don't know I was lost Ich zieh die rechte Zeit auch mal weg Weil wir grad ein Kopf-an-Kopf-Rennen liefern Ja, zieh sie weg Ich hab sie auch weg, ich hab sie auch weg, ja Ach ne, sieht man's auch Du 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 du... Machst du komplett weg, dass du auch die Punkte nicht siehst Ich hab noch so den Spalt offen, aber sie sieht man nix mehr Du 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 du... Das ist ein positiver Punkt bei dir, dass man mich einfach nicht hört. Ich kann mich noch einmal umgucken, ob es viel das Moment gibt, dass es nämlich mein Lieblingslied. Ich hoffe, dass es gibt es. Los, Juba, das Solo. Los, singen. Oh Gott. Ich lasse es einfach. Juba, Juba, es geht weiter. Ich versuche, die Welt der Welt. Was geht bei dir? Aber ich habe nur zwei Hände. Ich hoffe, ich habe die Welt der Welt. Aber ich habe keine Pläne. Aber ich könnte mich immer so jung. Aber ich habe Angst, dass meine Augen zu verletzen. Life ist ein Spiel für alle. Und ein Lauf ist ein Preis. So wache mich, wenn es alles ist. Und ein Lauf ist ein Spiel. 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 Ich lege darauf keinen Wert, auf diese Anzeige. Das ist ja absolute Glückssache, ob du da die Noten triffst oder nicht. Also wir sind beide Verlierer, auf jeden Fall. Ich höre mal. Ich höre mal. Scheiß drauf. Ja. Es ist wieder so leise auf einmal. Ich bin immer leise. So, wir sind beide Verlierer, würde ich sagen. Also ich schätze jetzt einfach mal, im roten Bereich ist noch schlecht. Nee, nee. Nee, nee, nee. Das ist schon, nee, das ist halt schon... Ist wundervoll. Ich werde jetzt diese Folge hier. Oh Gott. Ja, diesmal wieder nur zwei Lieder. Leute, wir müssen nämlich ein bisschen vorproduzieren, die sich fragen. Das heißt, die letzten... Nee, das ist vielleicht die elfte Folge, ne, Typer? Moment, ich gucke gerade. Die Folge müsste am 10. kommen. Ja, genau. Und wir müssen jetzt noch die für den 17. und 24. aufnehmen. Ja, das heißt, wir müssen noch ganze zwei Folgen aufnehmen. Daher immer ein bisschen kurzer. Also werden wir das Ganze jetzt. Vielen Dank fürs Zusehen. Und dann noch ein herzliches Tschüssi. Ihr Ficker. Danke. Danke. Untertitelung des ZDF, 2020